Jessica, Kate oder doch lieber Lisa? Regelmäßig stehen die Stars vor der Entscheidung, wie sie ihr Kind nennen wollen. Und überraschen ihre Fans mit ihrer Wahl. Allseits bekannte Vornamen scheinen jedenfalls out zu sein. Doch wofür entscheiden sie sich stattdessen? In der Welt der Promis gilt offenbar: Je ausgefallener, desto besser. Kylie Jenner macht es erst kürzlich vor. Der Reality-TV-Star gibt seinem jüngsten Nachwuchs den Namen Wolf. Aber nicht nur die zweifache Mutter mag es scheinbar animalisch in Sachen Vornamen. Auch andere Promi-Eltern lassen sich bei der Namenswahl von Tieren inspirieren. Promi-Flash fasst für euch 5 der beliebtesten tierischen Kindernamen aus der Welt der Stars und Sternchen zusammen. Erstens, Wolf. Nicht nur Kylie findet an dem Vornamen Gefallen. Auch ihre ehemals beste Freundin Tammy Hambro benennt bereits 2015 ihr erstes Kind nach dem Raubtier. Ebenfalls gut kommt der Name bei Jason Momoa und Lisa Bonet sowie Zooey Deschanel und Ex-Mann Jacob Pashenick an. Sie alle haben einen Sprössling namens Wolf. Zweitens, Bear. Vor 5 Jahren sorgen Cheryl Cole und Liam Payne für Verwunderung. Das einstige Paar teilt mit, dass sein Sohn Bear heißt. Wie der ehemalige One Direction-Sänger kurz darauf verrät, ist die Kindsmutter für die Namensgebung verantwortlich. Sie steht eher auf einzigartige und originelle Namen, an die sich Leute erinnern können. Aber so ungewöhnlich ist der Name in Hollywood dann doch nicht. Kate Winslet beschließt damals, ihren inzwischen 8-jährigen Sohn nach dem flauschigen Tier zu benennen. Auch Jamie Oliver sowie Alicia Silverstone sind von dem Tier angetan. So nennt der TV-Koch seinen Sohn Buddy Bear. Die Clueless-Darstellerin entscheidet sich für den Namen Bear Blue. Drittens, Birdie. Das englische Wort für Vögelchen ist ebenfalls bei den Promis sehr beliebt. Neben Busy Phillips wählen auch Jessica Simpson und Brie Bella den süßen Vornamen für ihre Töchter und schwimmen damit auf der Trendwelle mit. Viertens, Otter. Mit diesem Namen ist die 6-jährige Tochter von New Girl-Star Zooey Deschanel gesegnet. Jedoch handelt es sich dabei nur um den Zweitnamen der kleinen Elsie. In einem Interview erklärt Mama Zooey damals, wie es dazu kommt. Sowohl die 42-Jährige als auch ihr Ex-Mann Jacob Pashenick sind Fans des niedlichen Tiers. Wir haben beide den Namen Elsie sehr gemocht und zudem lieben wir beide Otter. Sie sind total süß und gleichzeitig schlau. Fünftens, Koala. Einen ebenfalls außergewöhnlichen Namen kann die Tochter von Musiker Macklemore vorweisen. Neben Colette steht im Pass der mittlerweile 3-Jährigen auch die Bezeichnung des niedlichen Beutelsäugers. Doch wie finden eigentlich die Promi-Kinder ihre Namen? Das bleibt wohl ein Geheimnis. Eins ist jedoch sicher: Sie bleiben nicht die einzigen, die nach Tieren benannt sind.